August 1888 im Granite County des Montana-Territoriums. Während jeder Siedler im Tal Holz hortete und den harten Winter erwartete, beschäftigte sich David Morgan mit einer so eigenartigen Aktivität, dass seine Nachbarn herüberritten, um seinen Geisteszustand zu überprüfen. Dieser walisische Bergarbeiter grub einen 40 Fuß langen Graben, der von einer Feuerstelle an der Grenze seines Grundstücks ausging und sich unterirdisch erstreckte. Zuerst unter seinem Erdkeller, dann seiner Scheune und schließlich seiner Hütte, bevor er ihn schließlich auf der gegenüberliegenden Seite durch einen Schornstein austreten ließ. Viele glaubten, der Waliser grabe sein eigenes Grab und schaffe einen langen Tunnel für nur ein Feuer ein. Niemand verstand Davids einzigartiges Verständnis von Rauch und Stein, das es ihm ermöglichte, 3 Gebäude mit nur einer Flamme zu heizen. Vergessen Sie nicht zu abonnieren und lassen Sie mich in den Kommentaren wissen, woher Sie zusehen. David Morgan hatte 23 Jahre lang unterirdisch gearbeitet, dabei Wissen darüber erworben, wie Wärme Stein und Erde durchdringt. Aus einem Kohlebergbaudorf im Rhondda Valley in Südwales stammend betrat er im Alter von 13 Jahren die Minen und eiferte seinem Vater und Großvater nach, indem er in die Tiefen vordrang. Die unterirdische Umgebung vermittelte Lektionen, die diejenigen, die über der Erde lebten, nie erwarben. Die Temperaturen unter der Oberfläche blieben konstant, unabhängig von äußeren Bedingungen. Je tiefer er hinabstieg, desto wärmer wurde das Gestein, erhitzt durch den Erdkern selbst. Darüber hinaus beobachtete Duffield während der katastrophalen Tunnelbrände, die zahlreiche Menschenleben forderten, die Bewegung des Rauchs durch diese engen Gänge. Er beobachtete, wie Wärme auf die Wände übertragen wurde und wie Steinwärme stundenlang absorbierte und speicherte, selbst nachdem die Flammen erloschen waren. Die Minen in Wales nutzten Belüftungstunnel, die sich über Hunderte von Fuß erstreckten, um Luft und Rauch durch sorgfältig konstruierte Leitungen zu leiten. Bergleute erkannten, dass ein Feuer, das an einem Ende eines Tunnels platziert war, Gestein in 100 Fuß Entfernung erwärmen konnte. Der Rauch gab auf seinem Weg Wärme an jede Oberfläche ab, der er begegnete. Als er schließlich am Ausstiegsschacht ankam, war der Großteil seiner thermischen Energie auf das umgebende Gestein übertragen worden. Die erfahrenen Bergleute nannten diesen Prozess den Rauch arbeiten lassen, bevor er entwich. Jeder Fuß des Tunnels entzog den Verbrennungsgasen zusätzliche Wärme, die sonst in die Atmosphäre aufgestiegen wäre und Wärme mit sich geführt hätte, die den Lebenden hätte zugute kommen können. David zog 88 nach Amerika. Angezont vom Kupferrausch im Montana-Territorium suchten die Biteminen nach Personen, die sich im Navigieren in der Dunkelheit und im Verständnis von Stein auskannten, Fähigkeiten, die David besaß. Er widmete 7 Jahre dem Abbau von Kupfererz aus Tunneln, die Erinnerungen an seine Heimat weckten, sparte Geld, machte sich mit dem Gelände vertraut und erwartete die Gelegenheit, sein eigenes Grundstück zu beanspruchen. Bis 1880 reichte er einen Homestead-Anspruch für 80 Acres im Granite County ein, östlich der Bergbaugebiete gelegen, wo sich das Gelände zu Tälern erweiterte, die ideal für Landwirtschaft und Viehzucht waren. Seine Frau Bronwyn reiste in diesem Frühjahr aus Wales an, um sich ihm anzuschließen, und vereinte sich nach 3-jähriger Trennung endlich wieder. Gemeinsam wollten sie ein Leben über der Erde aufbauen und dabei all die Erkenntnisse nutzen, die er aus seinen unterirdischen Erfahrungen gewonnen hatte. In ihrem ersten Sommer beobachtete David akribisch, wie seine amerikanischen Nachbarn ihre Gehöfte bauten. Die typische Anordnung war einheitlich. Eine Hütte mit einem Kamin, der den Großteil seiner Wärme den Schornstein hinaufblies. Eine 50 Fuß entfernte Scheune, die Vieh in eisiger Dunkelheit schützte, und ein in einen Hang gegrabener Erdkeller, der trotz seiner unterirdischen Lage bis Januar mit Eis erstarrte. Dies waren 3 separate Strukturen, die jede für sich dem Winter trotzten, ohne dass Wärme zwischen ihnen geteilt wurde. Die Ineffizienz beunruhigte ihn zutiefst. In den Minen hatte ein einziges Belüftungsfeuer die Kapazität, einen Viertelmeilen-Tunnelabschnitt zu erwärmen. Der Rauch durchquerte die Steingänge, übertrug seine Wärme allmählich auf die Wände entlang seines Weges und erreichte schließlich den Ausstiegsschacht kühl und erschöpft.
Der Stein speicherte diese Wärme mehrere Stunden lang und sorgte so für den Komfort der Bergleute in Schächten, die sonst gefroren gewesen wären. Ein einziges Feuer, wenn richtig geleitet, besaß die Fähigkeit, einen gesamten unterirdischen Komplex zu heizen. Er fragte sich, warum ein Gehöft nicht auf ähnliche Weise funktionieren konnte. David begann seine Planung im Juni. Seine Absicht war es, eine Feuerstelle an der Grenze seines Landes auszuheben, stromaufwärts vom vorherrschenden Wind gelegen. Ein unterirdischer, mit Stein ausgekleideter Tunnel würde sich von dieser Grube aus erstrecken, unter seinem Erdkeller, dann seinem Stall und schließlich seiner Hütte hindurchführen, bevor er durch einen Schornstein am gegenüberliegenden Ende wieder austritt. Dieser 40 Fuß lange unterirdische Gang würde es dem Rauch ermöglichen, seine Wärme auf seinem gesamten Weg an den Stein abzugeben. Ein einziges Feuer würde 3 separate Gebäude wärmen. Der Rauch würde seine Funktion erfüllen, bevor er sich auflöst, genau wie er es in seinen frühen Erinnerungen tat. Brangwyn hörte seinen Vorschlag und nickte langsam zustimmend. Sie erinnerte sich, dass in Wales Kohleunternehmen Rauch durch kilometerlange unterirdische Tunnel leiteten. Hier leiten die Leute ihn direkt nach oben und fragen sich dann, warum ihnen kalt ist. Sie haben keine Erfahrung mit unterirdischen Operationen. Sie sind sich des Potenzials von Rauch nicht bewusst, wenn er gezwungen wird, für seine Freisetzung zu arbeiten. Die Meinungsverschiedenheit mit Branwen kam nie zustande. Da sie während ihrer gesamten Kindheit ihren Vater und ihre Brüder in walisische Minen gehen sah, erkannte sie, dass diejenigen, die unter der Erde schufteten, Wissen erwarben, das für die über der Erde Lebenden unzugänglich war. Anfang Juli, als sie gemeinsam das Land besichtigten, fragte sie, »Zeig mir den Verlauf des Tunnels.« David maß den Verlauf dann zu Fuß ab. Die Feuerstelle befindet sich an diesem nordwestlichen Punkt. Da die vorherrschenden Winde aus Nordwesten kommen und nach Südosten wehen, wird der Rauch auf natürliche Weise zum Auslass gezogen. Zunächst fällt der Tunnel 4 Fuß unter die Erdoberfläche ab und erstreckt sich unter dem Erdkeller über eine Länge von 12 Fuß. Anschließend verläuft er weitere 15 Fuß unter dem zukünftigen Stallgelände, gefolgt von weiteren 10 Fuß unter der Hütte, bevor er zu einem Schornstein an der südöstlichen Flanke aufsteigt. Die Gesamtlänge beträgt 40 Fuß, durchgehend mit Stein ausgekleidet. Dies umfasst 40 Fuß Aushub und 40 Fuß Mauerwerk. Ein solches Unterfangen stellt eine volle Sommerarbeit dar, noch bevor der Bau der Strukturen beginnt. Die Anstrengung eines einzigen Sommers bringt 2 Jahrzehnte Wärme. Unser Rauchsystem erstreckt sich unter all unseren Gebäuden. Ein einziges Feuer wärmt den Erdkeller und verhindert, dass Gemüse gefriert. Dasselbe Feuer wärmt den Stallboden und sorgt für das Wohlbefinden der Tiere. Dieses gleiche Feuer heizt auch die Hütte, sodass wir in Wärme schlafen können. Eine einzige Flamme für 3 Gebäude. Brangwyn untersuchte das Design, schätzte Maße und visualisierte den unterirdischen Gang unter sich. Den Erdkeller zuerst zu platzieren, ist genial. Der Rauch hat anfangs seine höchste Temperatur und Wurzelgemüse benötigt die mildeste Hitze. Beim Erreichen der Hütte hat sich der Rauch ausreichend abgekühlt, um Wärme zu spenden, ohne Schaden anzurichten. Genau genommen ist die Reihenfolge entscheidend. Der wärmste Rauch geht in das Gebäude, das die geringste Wärme benötigt, während kühlerer Rauch zu dem geleitet wird, das die meiste benötigt. Vor seinem Austritt hat der Rauch all seine nützlichen Eigenschaften an den Stein abgegeben. Die Nachricht davon erreichte Elias Crenshaw in der 3. Juliwoche. Der amerikanische Viehzüchter, dem das angrenzende nördliche Land gehörte, betrachtete sich als Experte für die Besiedlung Montanas. Er kam an einem Dienstagmorgen an und entdeckte David hüfttief in einem Graben, wie er mit einer Spitzhacke gegen den steinigen Boden arbeitete. Von seinem Pferd aus rief Morgan Crenshaw: »Die Leute in der Stadt behaupten, sie graben einen Tunnel durch ihr Land und schlagen vor, den Schornsteinrauch unterirdisch zu leiten, ähnlich wie in einem Kohlebergwerk.« David kam aus dem Graben, seine Spitzhacke ruhte auf seiner Schulter. »Es ist nicht nur ähnlich einem Kohlebergwerk, es ist genau wie eines. Rauch transportiert Wärme und Stein absorbiert sie. Ich sorge dafür, dass der Rauch 40 Fuß durch Stein strömt, bevor er freigesetzt wird. Der Stein speichert diese Wärme. Ich kann 3 Gebäude mit einem einzigen Feuer warm halten.« »Nur ein Feuer?« Crenshaw schüttelte langsam den Kopf. »Du wirst 3 Feuer brauchen, nur um den Dezember zu überstehen, Freund.«
Montanas Winter ist nichts im Vergleich zu dem in Wales. Manche Jahre fallen die Temperaturen auf 40 Grad unter Null. Ein einziges Feuer in einer Grube wärmt nicht einmal eine Hundehütte, geschweige denn 3 Gebäude. Ein einzelnes Feuer in einem normalen Schornstein wärmt nur die Luft darüber. Rauch steigt auf, Wärme verflüchtigt sich und Familien zittern nur wenige Meter von lodernden Feuern entfernt. Ich verbrauche nicht mehr Brennstoff, ich reduziere Abfall, und wenn dein Gang einstürzt, wenn Rauch deine schlafende Familie erstickt, wenn die gesamte Anlage während der Frühlingsschmelze mit Wasser überflutet wird. Der Gang ist mit Stein ausgekleidet und korrekt für den Wasserabfluss geneigt. Sein Design gewährleistet einen konstanten Luftstrom. Ich habe kilometerlange Tunnel gebaut, die nie eingestürzt sind. 12 Meter sind unbedeutend. Crenshaw drehte sein Pferd um. Es ist dein Land, dein Untergang. Doch wenn du deine steife, erfrorene Familie in die Stadt schleppst, behaupte nicht, du seist nicht gewarnt worden. Branwen beobachtete ihn, wie er wegging. Dann blickte sie zu ihrem Mann, der im Graben stand. Er hatte 14 Tage lang gegraben. Er hat keine Erfahrung unter der Erde. Er weiß nicht, wie Wärme durch Gestein wandert. Keiner von ihnen weiß es. Sie bauen Abzüge, die Wärme in die Atmosphäre abgeben und halten das für richtig. Sie haben nie gesehen, wie Rauch für seinen Austritt genutzt wird. David hob seine Spitzhacke. Bis zur Weihnachtszeit werden Sie es verstehen. Was David Morgan aus über 2 Jahrzehnten Bergbau in Wales verstand, würden moderne Heizungs-, Lüftungs- und Klimaanlagenexperten später präzise messen, doch die grundlegenden Konzepte, die er anwandte, hatten sich über Hunderte von Jahren unterirdischer Arbeit bewährt. In Gebieten, wo Menschen entweder Rauch nutzten oder in der Dunkelheit umkamen, war die zentrale Erkenntnis, dass Rauch verschwendete Wärme darstellt, die sich auf einem ineffizienten Weg bewegt. Ein typischer Herd oder Ofen verbrauchte Holz bei Temperaturen über 1000 Grad Fahrenheit. Die heißen Verbrennungsgase stiegen sofort durch einen aufrechten Abzug auf, kamen möglicherweise 2 Sekunden lang mit dem Mauerwerk in Kontakt, bevor sie sich in der Luft verflüchtigten. Während dieses kurzen 2-Sekunden-Intervalls gab der Rauch nur einen kleinen Teil seiner Wärme an das Innere des Abzugs ab. Der Großteil, zwischen 80 und 90% der Wärmeenergie, verschwand in den Himmel, trug Wärme mit sich, die einen Haushalt viele Stunden lang hätte versorgen können. Die Berechnungen waren ernüchternd. Ein Feuer, das einen Klafter Holz verbrannte, setzte etwa 20 Millionen BTUs an Wärmeenergie frei. Ein Standardabzug konnte nur etwa 2 bis 3 Millionen dieser BTUs zurückhalten. Die anderen 17 Millionen stiegen in den Himmel auf, wärmten Wolken, Himmelskörper und leere Luft. Während Haushalte nur wenige Meter von intensiven Feuern entfernt zitterten, kehrte Davids Innovation diese Dynamik um, indem sie Rauch zwang, einen langen, unterirdischen, steinverkleideten Kanal vor seiner Freisetzung zu durchqueren. Im Wesentlichen erhöhte er die Interaktionsdauer zwischen den heißen Gasen und dem wärmeabsorbierenden Material um mindestens das 20-fache. Der Rauch trat mit Temperaturen von über 500 Grad in den unterirdischen Gang ein. Er trat mit etwa 150 Grad aus. Diese 350 Grad Differenz kennzeichnet die Wärmeenergie, die auf die Gesteinsoberflächen und den umgebenden Boden übertragen wurde. Gestein absorbierte Wärme allmählich, gab sie aber auch langsam wieder ab. Eine Granitbarriere, die 6 Stunden lang Wärme von strömendem Rauch absorbierte, würde diese Wärme dann volle 12 Stunden lang in nahegelegene Gebäude abgeben. Das wärmespeichernde Material funktionierte wie eine Energiezelle, die Energie ansammelte, während das Feuer aktiv war und sie langsam über den Abend hinweg abgab. Diese progressive Konfiguration erhöhte ihre Wirksamkeit zusätzlich. Der unterirdische Lagerbereich war am nächsten zur Feuerstelle positioniert, erhielt somit den wärmsten Rauch. Wurzelgemüse musste vor Frost geschützt werden, aber nicht direkt beheizt werden. Temperaturen zwischen 35 und 45 Grad Fahrenheit hielten Kartoffeln, Rüben und Karotten mehrere Monate lang frisch. Das wärmste Segment des Tunnels befand sich direkt unter dieser Struktur, wodurch die Bodentemperatur gerade so weit erhöht wurde, dass Frost verhindert wurde, ohne die Produkte zu garen.
Die Scheune befand sich im mittleren Teil, wo sie Rauch erhielt, der seine intensivste Hitze bereits abgegeben hatte. Vieh benötigte Temperaturen über dem Gefrierpunkt, konnte aber Kälte besser ertragen als Menschen. Die moderate Wärme, die diesen Abschnitt des Tunnels erreichte, sorgte für angenehme Scheunenbodentemperaturen für Rinder und Pferde, wodurch Energieverschwendung durch übermäßiges Heizen vermieden wurde. Die Hütte am Ende des Tunnels erhielt Rauch, der, obwohl er sich auf einer Strecke von über 30 Fuß abgekühlt hatte, immer noch eine beträchtliche Wärme bewahrte. Der Stein unter dem Hüttenboden absorbierte diese Restwärme und strahlte sie durch die Dielen nach oben ab. Die Familie profitierte von der Wärme, die von unten geliefert wurde, eine außergewöhnlich effiziente Methode, da warme Luft auf natürliche Weise durch Wohnräume aufsteigt. Der Schornstein am äußersten Ende erzeugte den entscheidenden Zug, heiße Luft stieg auf. Die Feuerstelle war tiefer als der Schornsteinausgang positioniert, wodurch ein natürlicher Druckunterschied entstand, der den Rauch ohne mechanische Hilfe durch das gesamte System zog. Solange ein Feuer in der Grube brannte, durchquerte der Rauch den Tunnel und übertrug auf seiner gesamten 40 Fuß langen Reise Wärme auf den Stein. Folglich würde das System nur ein einziges Feuer benötigen, das 3- oder 4-mal täglich geschürt wird, um in allen 3 Strukturen angenehme Temperaturen aufrechtzuerhalten. Die gleiche Menge Holz, die Nachbarn in 3 separaten Feuern verbrannten, wobei die meiste Energie durch 3 verschiedene Schornsteine verloren ging, würde stattdessen einen ganzen Hof über einen einzigen unterirdischen Gang heizen. Seine Nachbarn sahen einen Verrückten, der Gräben grub. David hingegen sah ein Bergbaubelüftungssystem, das für das Leben an der Oberfläche angepasst war, das den Rauch zwang, auf jedem Fuß seiner Reise Wärme abzugeben, bevor er in den unproduktiven Himmel entwich. Der Bau begann ernsthaft in der ersten Juliwoche, wobei die Sommerhitze den Boden Montanas zu einer bearbeitbaren Härte backte. David begann an der vorgesehenen Stelle der Feuerstelle und grub ein 6 Fuß tiefes und 4 Fuß breites Loch an der Nordwestecke seines Grundstücks. Dies sollte die Brennkammer sein, der Ausgangspunkt, an dem der Rauch seinen langen Weg begann. Er verkleidete die Grube mit flachen Granitsteinen, die mit Lehm vermauert waren, wodurch ein versiegeltes Gehäuse entstand, das das Feuer einschließen und den gesamten Rauch in den Tunneleingang leiten sollte. Die Grabenarbeiten an ihrer tiefsten Stelle brachen ihn fast. Dies umfasste 40 Fuß Aushub durch den Boden Montanas, 4 Fuß tief und 3 Fuß breit, wobei Felsen, Wurzeln und harte Lehmschichten angetroffen wurden. Der Lehm war so hartnäckig, dass er Spitzhacken zerschmetterte und Blasen verursachte, die platzten, bluteten und schließlich zu Schwielen aushärteten. Brangwyn arbeitete an seiner Seite. Wenn die Jungen von benachbarten Gehöften für Tagelohn nicht verfügbar waren, trugen ihre beiden Kinder, Reese und Catherine, fleißig Eimer mit Erde und Steinen aus dem Graben, bis ihre Arme müde wurden. Dieselbe beiden Kinder, Reese und Catherine, schleppten weiterhin Erde und Steine aus der Ausgrabung, bis ihre Arme vor Anstrengung zitterten. Die Familie schuftete 3 Wochen lang von Sonnenaufgang bis Sonnenuntergang und beeilte sich, die Ausgrabung abzuschließen, bevor der August die Notwendigkeit des Baus der darüber liegenden Strukturen mit sich brachte. Während dieser Zeit arbeitete die Familie 3 Wochen lang unermüdlich von Sonnenaufgang bis Sonnenuntergang, um die Grabungsarbeiten vor der Augustfrist für den Bau der oberen Komponenten abzuschließen. Die Innenauskleidung des Tunnels erforderte die größte Sorgfalt. David sammelte flache Granitplatten aus einem Bachbett, das 2 Meilen östlich lag, und transportierte sie wiederholt mit dem Wagen. Zuerst legte er den Boden des Tunnels, wobei er flache Steine mit einem leichten Gefälle von der Feuerstelle zum Schornsteinausgang anordnete. Dies stellte sicher, dass eindringendes Wasser zum hinteren Ende abfloss, anstatt sich im Gang anzusammeln. Als nächstes wurden die Wände errichtet, bestehend aus gestapelten Granitplatten, die mit einer Mischung aus Lehm und Kalk vermauert waren. Er hatte sich Verbrennungen an Kalksteinablagerungen zugezogen, die nahe am Bach gefunden wurden. Die Decke erforderte eine sorgfältige Konstruktion. David schnitt Kiefernstämme und positionierte sie alle 2 Fuß quer über den Tunnel. Anschließend wurden flache Steine auf den Stämmen angeordnet, um eine robuste Abdeckung zu bilden.
Eine 6 Zoll dicke Lehmschicht wurde dann über diese Steinabdeckung aufgetragen und fest verdichtet, um alle Zwischenräume abzudichten. Die ausgehobene Erde wurde dann über den Lehm gelegt, wodurch der Boden auf seine ursprüngliche Höhe zurückgebracht wurde. Dieselbe ausgehobene Erde wurde anschließend über die Lehmschicht verteilt, wodurch die Oberfläche wieder auf das ursprüngliche Niveau gebracht wurde. Besonderes Augenmerk wurde auf 3 spezifische Bereiche gelegt. Unterhalb des zukünftigen Erdkellers erweiterte David die Tunnelbreite auf 4 Fuß, wodurch eine größere Oberfläche für den Wärmeaustausch geschaffen wurde. Um die Wärmeübertragung zu maximieren, verkleidete er diesen Teil mit dunkleren Steinen, die Wärme leicht aufnahmen. Diese Steine wurden wegen ihrer überlegenen Wärmeabsorption ausgewählt, was eine optimale Wärmeverteilung an den direkt darüber liegenden Kellerboden garantierte. Direkt unter dem geplanten Standort der Scheune gelegen, wurde der Tunnel mit einem gewundenen, schlangenförmigen Verlauf gebaut, wodurch die Wegstrecke des Rauchs in diesem Abschnitt um 8 Fuß verlängert wurde. Diese verlängerte, 8 Fuß lange Rauchstrecke ermöglichte eine größere Wärmeübertragung auf den Scheunenboden. Zusätzlich baute er eine einfache Drosselklappe ein, einen flachen Stein, der dazu diente, die Tunnelöffnung teilweise zu versperren. Unterhalb des geplanten Hüttenstandorts wurde eine kompakte Kammer zur Regulierung des Luftstroms geschaffen, insbesondere an wärmeren Tagen, wenn weniger Heizung benötigt wurde. Dieser Raum erweiterte sich auf eine Breite von 5 Fuß, bevor er sich beim Annähern an den Schornsteinauslass wieder verengte. Als Wärmespeicher dienend ermöglichte diese Kammer dem Rauch, sich zu verlangsamen und seine Restwärme abzugeben, bevor er den Schornstein verließ. Der Schornstein selbst, aus dem gleichen Granit wie der Tunnel gebaut, stieg von der südöstlichen Ecke auf. 8 Fuß über dem Boden stehend war seine Höhe entscheidend für die Schaffung eines effektiven Zuges. Der gesamte Höhenunterschied von 12 Fuß zwischen der Feuerstelle und dem Schornsteinauslass war so konzipiert, dass er die Luft auf natürliche Weise durch das gesamte System zog. Die unterirdische Konstruktion wurde Ende August abgeschlossen und umfasste einen langen, steingefütterten Tunnel, der die Feuerstelle mit dem Schornstein verband. Diese Struktur erstreckte sich unter den vorgesehenen Standorten für den Erdkeller, die Scheune und die Hütte. Am 1. September entzündete David ein Probeefeuer und beobachtete, wie nach 20 Minuten ein schwacher Rauchfaden aus dem entfernten Schornstein aufstieg. Dann legte er seine Hand auf die Erde direkt über dem Mittelpunkt des Tunnels. Eine deutliche Wärme strahlte vom Boden aus. Der Stein hatte bereits begonnen, Wärme vom anfänglichen Feuer aufzunehmen. Branwen, die neben ihm stand, spürte die Wärme, die den Boden durchdrang. »Es funktioniert«, bemerkte sie. »Der Rauch macht sich bezahlt. Dies ist lediglich ein Vorversuch. Die wahre Wirksamkeit von aktivem Rauch wird sich im Dezember zeigen.« Ende September hatte das Anwesen der Morgans als umstrittenstes Bauwerk von Granite County Berühmtheit erlangt. Der unterirdische Tunnel, nun unter neu aufgeschütteter Erde verborgen, war nicht mehr sichtbar. Trotz seiner verborgenen Natur war sich jeder bewusst, was darunter lag. Der walisische Bergmann hatte einen Rauchkanal konstruiert, der an jene in den Kohleminen seiner Heimat erinnerte. Die öffentliche Meinung war stark gespalten und debattierte, ob sein Vorhaben aus Genialität oder Torheit entsprang. »Das ist wieder die Natur«, verkündete die Frau eines Ranchers im Gemischtwarenladen von Philipsburg. Rauch, so verstehe ich, steigt durch Schornsteine auf. Er durchquert nicht Horizontaltunnel. Er riskiert, seine Familie mit Dämpfen zu vergiften, die durch die Dielen sickern. Als der Herbst tiefer wurde, eskalierten die technischen Kritiken. Elias Crenshaw traf Anfang Oktober ein. Sein Atem beschlug in der kühlen Morgenluft und brachte eine neue Besorgnis mit sich. Vom Pferd aus sprach Crenshaw Morgan an. »Ich habe mir Ihre Anlage angesehen.« Er fragte, was passiert, wenn sich Kreosot in diesem Tunnel ansammelt. Ein Schornstein ist zum Reinigen zugänglich, aber ein 40 Fuß langer unterirdischer Gang, Sie werden am Ende ein unkontrollierbares Feuer unter Ihren Gebäuden haben. David hatte dieses Problem vorausgesehen. Das Gefälle des Tunnels ist speziell darauf ausgelegt, einen ununterbrochenen Luftstrom aufrechtzuerhalten. Kreosot bildet sich, wenn Rauch schnell abkühlt und auf kalten Oberflächen kondensiert. Meine Steinwände behalten jedoch aufgrund ihres kontinuierlichen Betriebs Wärme.
Der Rauch erreicht nie eine Temperatur, die niedrig genug für eine signifikante Kreosotablagerung wäre. Und ich habe 3 Zugangspunkte zur Reinigung entlang des Ganges eingebaut. Was ist dann mit dem Zug? Was ist, wenn der Wind die Richtung ändert und Rauch in ihre Feuerstelle zurückströmt, anstatt durchgezogen zu werden? Der Schornsteinauslass ist 12 Fuß über dem Eintrittspunkt der Feuerstelle positioniert. Da heiße Luft natürlich aufsteigt, bleibt der Zug konstant, unabhängig von vorherrschenden Oberflächenwinden. Ich habe diesen Unterschied nach den gleichen Prinzipien bestimmt, die Bergbauingenieure für Lüftungsschächte anwenden. Mitte Oktober stattete Owen Pritchard, ein walisischer Farmer, der im selben Jahr wie David eingewandert war, einen Besuch ab. Im Gegensatz zu den amerikanischen Zweiflern verstand Pritchard das zugrunde liegende Konzept. Richards Hauptanliegen war praktischer Natur. »Ich habe erlebt, wie Grubenlüftungssysteme versagt haben«, erklärte er, während er mit David über das Grundstück ging. »Felsen verschieben sich, Tunnel stürzen ein und Wasser dringt ein, wodurch Gänge zu Schlamm werden. Sie setzen das Überleben ihrer Familie auf eine 40 Fuß lange unterirdische Steinkonstruktion, die den Winter in Montana übersteht. Ich bin derjenige, der sie gebaut hat. Die Generation meines Vaters baute in der Region Rhonda Entwässerungstunnel, Stein für Stein, mit Lehm als Mörtel und so geneigt, dass das Wasser richtig abfloss. Diese Leitungen hielten ein halbes Jahrhundert lang und leiteten Wasser durch das Gebirgsgestein. Dieser Tunnel jedoch transportiert Rauch durch den Oberboden. Die beteiligte Ingenieurkunst ist einfacher, nicht schwieriger. Der erste strenge Test fand am 3. November statt. Ein plötzlicher Kälteeinbruch ließ die Nachttemperaturen auf ja 12 Grad fallen. Es war die kälteste Nacht seit dem vorhergehenden März. David entzündete die Feuerstelle bei Sonnenuntergang. Er versorgte sie ständig mit gespaltenen Kiefernstämmen. Im Inneren der steingefassten Kammer strahlten Glutstücke ein orangefarbenes Leuchten aus. Rauch zog dann in die Öffnung des Tunnels und verschwand unter der Erde. Die Familie zog sich für die Nacht zurück, unsicher, was der neue Tag bringen würde. Bronwyn war die erste, die kurz vor Sonnenaufgang erwachte. Sie blieb regungslos unter der Decke liegen, erwartet den gewohnten Schock eiskalter Luft auf ihrer Haut. Dieses Gefühl stellte sich nie ein. Die Behausung hatte ein besonderes Gefühl. Als sie aufstand, um nach den Kindern zu sehen, strahlten die Dielen unter ihren Füßen eine subtile, aber deutliche Wärme aus. Es war nicht sengend heiß, noch wirklich heiß, aber es übertraf die Temperatur jedes Holzbodens, den sie seit ihrer Abreise aus Wales erlebt hatte. Sie inspizierte dann den Erdkeller über seine äußere Zugangsklappe. Die Kartoffeln und Rüben wurden in einer Atmosphäre gelagert, die an Herbst erinnerte, nicht an Winter. Kein Frost bedeckte die Produkte, noch war Eis an den Lagerbehältern. Das Thermometer in der Scheune zeigte 38 Grad an. Das Vieh blieb ruhig. Anders als in typischen Scheunen drängten sie sich nicht zusammen, um Wärme zu suchen. Sie ging zurück zur Behausung und weckte David. Der Boden ist warm, der Erdkeller ist warm, die Scheune ist warm. Ein einziges Feuer in der Grube und alles ist beheizt. David legte seine Hand auf die Dielen. Wärme strömte durch das Holz aus der darunterliegenden Steinleitung. Das Rauchsystem ist effektiv. 40 Fuß funktionierender Rauch. Der Januar 1889 begann mit einer Härte, an die sich Veteranen noch viele Jahre erinnern würden. Eine arktische Luftmasse fegte am 8. Januar aus Kanada herein und drückte die Temperaturen von erträglichen 15 Grad nach unten. In den frühen Morgenstunden des 9. Januar war sie auf minus 22 Grad gefallen und erreichte am Morgen des 12. Januar minus 29 Grad. Das Thermometer vor dem Gebäude des Philipsburger Münzprüfers zeigte minus 41 Grad an. Böen heulten mit 25 Meilen pro Stunde aus den Saphirbergen und drangen in jede Behausung auf ihrem Weg ein, jede Wand, die der eisigen Leere ausgesetzt war, und jeden Schornstein der Wärme in die tödliche Atmosphäre abgab. Siedlungen, die mit Standardmethoden gebaut wurden, erlitten die anfänglichen und schwersten Entbehrungen.
Elias Crenshaws Bauernhaus betrieb ununterbrochen 3 gusseiserne Öfen. Seine Ehefrau und sein ältester Sohn hielten sie die ganze Nacht über abwechselnd in Betrieb, indem sie in der eisigen Dunkelheit aus ihren Betten aufstanden, um die Feuer am Brennen zu halten. Der Hauptwohnbereich zeigte 29 Grad an. Als alle 3 Heizungen intensiv brannten, fiel aber innerhalb von 2 Stunden nach dem Erlöschen der Glut auf 14 Grad. Sein Vieh drängte sich in einem Stall zusammen, wo die Temperaturen unter den Gefrierpunkt sanken und verlor stetig an Masse, da ihre Systeme Energie zur Bekämpfung der Kälte verbrauchten, anstatt Muskeln aufzubauen. Im gesamten Landkreis erwiesen sich unterirdische Lagerstätten für Produkte als unzureichend. Produkte, die bis März halten sollten, waren Mitte Januar vollständig gefroren. Beim Auftauen wurden Kartoffeln matschig. Rüben rissen aufgrund der Ausdehnung des Eises. Familien sahen zu, wie ihre monatelange Herbsternte verdarb, weil die unterirdische Lagerung keine Temperaturen über dem Gefrierpunkt halten konnte, ohne Wärme, die niemand von ihren wesentlichen Kaminfeuern in den Hütten abzweigen konnte. Am 14. Januar wurde ein einsamer Siedler namens Yates erfroren in seiner Scheune gefunden, nachdem er beim Inspizieren von Vieh, das bereits in der Nacht verendet war, umgekommen war. Das Feuer in seiner Behausung war erloschen, während er draußen war. Als er versuchte, wieder hineinzugehen, waren seine Hände zu erfroren, um den Verschlussmechanismus der Tür zu bedienen. Er starb nur 15 Fuß von einem Ofen entfernt, der kalt und funktionslos blieb. Jede Behausung verlor Wärme durch ihre Wände und Decken. Jeder Rauchabzug blies Wärme in die tödlichen Böen. Jeder Haushalt kämpfte den Winter unabhängig, verbrauchte Holz in alarmierendem Tempo und befeuerte 3 verschiedene Gebäude mit 3 einzelnen Feuern, die praktisch nichts gegen die Kälte ausrichteten, die jede Spalte, Öffnung und Fuge durchdrang. In diesen ersten, schwierigen Tagen wurde die Familie Morgan übersehen. Sie waren mit ihrem eigenen Überleben und dem Bewahren ihrer eigenen Wärme beschäftigt. Der walisische Bergmann, bekannt für seinen unterirdischen Tunnel, war nicht mehr in Erinnerung. Man nahm an, er käme entweder wie die anderen zurecht oder sei umgekommen, ähnlich wie Yates, der Junggeselle. Dann, am Morgen des 12. Januar, dem kältesten Tag der gesamten Kältewelle, erwachte David Morgan bei einer Hüttenbodentemperatur von 52 Grad. Er überprüfte die Thermometeranzeige zweimal, überzeugt, dass sie ungenau sein musste, war unter 52 Grad. Dies war einem konstanten Feuer in der Grube zu verdanken, das 4-mal täglich geschürt wurde, wobei Rauch 40 Fuß unter der Erde verlief, seine Wärme auf den Stein übertrug und dadurch 3 separate Gebäude von einer Wärmequelle aus beheizte. Als er den Erdkeller betrat und dessen Stufen hinabstieg, stellte er fest, dass die Temperatur 41 Grad betrug. Die Kartoffeln blieben fest und frostfrei, die Rüben zeigten keine Anzeichen von Eisschäden und die Karotten blieben in ihrer Sandlagerung knackig, ein starker Kontrast zu den Erdkellern der Nachbarn, die vollständig gefroren waren. Seine Ernte wurde bei Temperaturen gelagert, die ideal für die Konservierung bis zur Frühlingssaison waren. Als nächstes begab er sich zur Scheune, wo die Temperatur 36 Grad anzeigte. Seine 4 Kühe standen friedlich da und käuten wieder, ihr Atem stieg in sanften Schwaden auf, anstatt in dichten, verzweifelten Wolken. Eine subtile Wärme strömte vom Boden unter ihren Hufen aus, die aus dem unterirdischen Tunnel darunter stammte. Zurück in der Hütte saß Bronwyn am Tisch, gekleidet in ein Wollkleid, ohne einen dicken Schal zu benötigen. Die Kinder frühstückten in ihrer Alltagskleidung. David bemerkte leise, draußen sind es 41 Grad unter Null, doch unser Gemüse ist nicht gefroren, unser Vieh ist zufrieden und unsere Kinder sind warm. Bronwyn antwortete, der Rauch macht sich bezahlt, 40 Fuß Wärme und die Kälte kann uns nicht erreichen. Währenddessen spuckte draußen Crenshaws Schornstein dicken Rauch in die eisige Luft, was darauf hindeutete, dass 3 Feuer brannten, aber 3 Gebäude immer noch froren. Elias Crenshaw traf kurz nach Mittag am 15. Januar auf dem Gehöft der Morgans ein. Seine Reise hatte fast 3 Stunden gedauert, durch eine so intensive Kälte, dass sie die Feuchtigkeit in seinen Nasenlöchern gefrieren ließ.
Jeder Atemzug ließ sein Gesicht wund werden, obwohl es fest von 2 Schals bedeckt war. Seine Finger pochten in 3 Schichten Handschuhen. Er hatte jedes Kleidungsstück angezogen, das er besaß, doch die beißende Kälte drang immer noch bis auf seine Knochen. Er hatte die Reise aus einem dringenden Bedürfnis nach Antworten unternommen. Sein Holzvorrat war fast erschöpft, sein Vieh ging zugrunde und sein Erdkeller war vollständig gefroren, was monatelange gelagerte Ernte ruinierte. Er schloss daraus, dass entweder die walisische Familie ihren ungewöhnlichen Lebensbedingungen erlegen war, oder sie besaßen Wissen, das er dringend benötigte. Aus der Ferne wirkte das Gehöft unscheinbar, ein dünner Rauchfaden stieg aus einem Schornstein auf, der sich an der südöstlichen Ecke des Grundstücks befand. Als Crenshaw jedoch näher kam, bemerkte er eine Unregelmäßigkeit. Der Schornstein war mit keinem Gebäude verbunden. Er stand eigenständig, ragte 40 Fuß von der Hütte entfernt aus der Erde. Darüber hinaus befanden sich zwischen der Feuerstelle in der Nordwestecke und diesem abgelegenen Schornstein 3 Gebäude, der Erdkeller, die Scheune und die Hütte direkt über dem verborgenen Tunnel. Alle diese Strukturen wurden durch Rauch gewärmt, der durch den unterirdischen Gang geleitet wurde. Branwen öffnete die Tür, gerade als er klopfen wollte. Das Gefühl, das aus dem Türrahmen strömte, ließ Elias Crenshaw innehalten. Eine stetige, spürbare und scheinbar unmögliche Wärme strömte in die eisige Atmosphäre. Es war nicht die intensive Hitze eines brüllenden Ofens, der gegen die Kälte ankämpfte, sondern etwas Eigenes, eine Wärme, die von unten vom Boden selbst aufstieg, als käme sie aus der Erde. »Elias«, sagte Bronwyn ruhig, »bitte kommen Sie herein, bevor Sie erfrieren.« Crenshaw trat ein und Dafydd schloss die Tür hinter ihm. Die Hütte war zutiefst und aufrichtig warm. Es gab keinen brüllenden Ofen in der Ecke, noch einen knisternden Kamin an der Wand. Die Wärme stieg durch die Dielen auf, stammte aus dem Steintunnel darunter so beständig und unerschütterlich wie die Erde selbst. Er blieb stehen und spürte, wie die Wärme sanft von unten gegen seine ausgekühlten Beine drückte. »Welche Temperatur halten Sie hier drinnen?« fragte Crenshaw. Seine eigene Stimme klang ihm fremd. Dafydd zeigte auf das an der Wand befestigte Thermometer. Es waren heute Morgen 52 Grad, 48, als wir aufwachten. 52 Grad. Crenshaws eigene Hütte hatte seit dem vorherigen November keine 50 Grad erreicht. Seine Familie hatte es gefeiert, überhaupt 30 Grad zu erreichen, nicht wahr? »Wie viel Holz verbrauchen Sie?« fragte er. »Ich schüre die Feuerstelle 4-mal täglich und verwende etwa 8 Holzscheite pro Schürung, was weniger als einem halben Raummeter alle 2 Wochen entspricht.« Crenshaw führte sofort die mentale Berechnung durch. Weniger als ein halber Raummeter alle 2 Wochen? Er hingegen verbrannte wöchentlich 2 Raummeter, verteilt auf 3 separate Öfen. Dafydd verbrauchte etwa 1/8 des Brennstoffs, um Temperaturen aufrechtzuerhalten, die 20 Grad wärmer waren. »Führen Sie mich zum Erdkeller«, bat Crenshaw. Als er hinaustrat, wappnete sich Crenshaw gegen die beißende Kälte, die sich wie ein körperlicher Angriff anfühlte. Nach der gemütlichen Wärme der Hütte hob David dann die Kellertür an. Ein Strom warmer Luft, nicht sengend heiß, aber deutlich milder als die tödliche Kälte draußen, stieg von unten auf. Crenshaw ging dann die Treppe hinunter. Bei 41 Grad blieben die Kartoffeln fest und ungefroren, die Rüben unbeschädigt und die Karotten knackig. Im krassen Gegensatz dazu war sein eigener Erdkeller nur 2 Wochen zuvor vollständig eingefroren und hatte all seinen Inhalt in der Scheune ruiniert. Crenshaw erzählte von ihrem Weg zur Scheune. Drinnen, bei 36 Grad, standen seine 4 Rinder friedlich, kräftig und atmeten mühelos. Crenshaws eigenes Vieh ging zugrunde und zehrte sein Körperfett auf, während es gegen eine unerbittliche Kälte ankämpfte. Er stand mittig in der Scheune und spürte eine subtile Wärme, die vom Boden ausging und seine Stiefel durchdrang. Nur ein einziges Feuer, erklärte er bedächtig, brannte in einer Grube, dessen Rauch unterirdisch geleitet wurde. Dies hält 3 Gebäude beheizt. Der Rauch legt 40 Fuß zurück, bevor er einen Ausgang findet und überträgt dabei Wärme auf den Stein entlang seines gesamten Weges. Der Stein wiederum strahlt Wärme in die Gebäude ab. Keine Energie wird verschwendet. Crenshaws Stimme versagte, als er gestand: »Ich hab dich für verrückt erklärt.«
»Ich behauptete, du würdest dein eigenes Verderben graben«, fuhr er fort. »Mein Grab ist bequem. Wie steht es mit deinem?« Crenshaw behielt seine Beobachtungen jedoch nicht für sich. Bis zum 18. Januar hatte er jeden Siedler im Umkreis eines Tagesritts über die Temperaturen in den Morgengebäuden informiert. Die Mehrheit blieb unüberzeugt. Ein Rancher namens Garrett spottete offen. »Willst du ernsthaft behaupten, der Waliser wärmt 3 Gebäude mit einem einzigen Feuer in einem Loch, Elias?« »Das eisige Wetter hat dein Urteilsvermögen eindeutig beeinträchtigt«, erwiderte Garrett. »Ich gebe genau das wieder, was ich selbst erlebt habe. 52 Grad im Wohnhaus, 41 im unterirdischen Lager. Und 36 Grad in der Scheune. Sein Vieh gedeiht und ist wohlgenährt, während meines zugrunde geht. Seine Ernte bleibt frisch, während meine zu Brei verrottet ist. Alles von einem Feuer in einer Grube, dessen Rauch 40 Fuß weit wird, bevor er entweicht.« Nach Crenshaw war Owen Pritchard der nächste Besucher. Dieser walisische Bauer, der zuvor die Widerstandsfähigkeit des Tunnels in Frage gestellt hatte, kam am 19. Januar an, da sein eigener Erdkeller ruiniert war. Da sein Holzvorrat kritisch erschöpft war, wurden seine anfänglichen Zweifel durch 3 Wochen vergeblichen, intensiven Heizens vollständig zerstreut. Er verbrachte ein paar Stunden damit, das Gelände mit Dafit zu besichtigen und die Feuerstelle sowie den Schornsteinauslass zu inspizieren. Er legte seine Hände auf die Böden, die Wärme aus dem unterirdischen Tunnel ausstrahlten. Er erkundigte sich nach den Maßen des Tunnels, der Steinauswahl und dem Gefälle, das für eine effektive Entwässerung und Luftzirkulation erforderlich ist. Dafit erklärte, jede Art von Stein speichert Wärme. Granit ist jedoch aufgrund seiner Dichte und Haltbarkeit optimal. Er nimmt Wärme allmählich auf, gibt sie aber auch langsam wieder ab. Die Tunnelwände sind 18 Zoll dick und die Decke ist mit Kiefernbalken verstärkt und dann mit Lehm abgedichtet. Wasser fließt zum Schornsteinausgang, wo die Hitze es verdunsten lässt. Pritchard ging mit rudimentären Zeichnungen auf braunem Papier und einem Kopf voller Spezifikationen. Sein Land wies eine andere Topographie auf, mit mehr Gefälle und Felsen, doch das Grundkonzept konnte angepasst werden. Vielleicht ein längerer Tunnel, der den natürlichen Kurven des Geländes folgt, oder eine Feuerstelle, die höher am Hang positioniert ist, um den natürlichen Luftstrom zu verbessern, welche Anpassungen auch immer nötig waren. Bis Ende Januar hatte David 11 Gäste empfangen, die alle mit Zweifeln ankamen, aber schweigend gingen, nachdem sie das Konzept verstanden hatten. Ein Bergbauingenieur namens Hobbs kam mit Vermessungsgeräten an und zeichnete akribisch jede Dimension auf. Die Breite des Tunnels, die Tiefe des Steins und die Temperaturdifferenz zwischen der Feuerstelle und dem Schornsteinausgang. Die Technik ist robust, räumte Hobbs ein und notierte seine Erkenntnisse in einem ledergebundenen Notizbuch. Die Methode der sequentiellen Wärmeentnahme ist im Bereich der Bergbaubelüftung umfassend dokumentiert. Siedler hatten jedoch einfach nie in Betracht gezogen, sie auf oberirdische Gebäude anzuwenden. Die wahrgenommene Notwendigkeit, das Feuer vom Wohnbereich zu trennen, war, so wurde klar, lediglich ineffizient. Elias Crenshaw war die erste Person, die um Hilfe beim Bau seines eigenen Systems bat. »Das Gefälle meines Landes unterscheidet sich von deinem«, erklärte er bei seiner Ankunft Anfang Februar, gerade als die strengste Kälteperiode endete. »Aber ich besitze Felsformationen, die ich für den Tunnelstein abbauen kann. Erkläre mir die grundlegenden Prinzipien und ich werde sie für mein Grundstück anpassen.« David untersuchte die vorläufige Zeichnung, die Crenshaw von seinem Land angefertigt hatte. »Das Gefälle wirkt sich tatsächlich zu deinem Vorteil aus«, bemerkte er. »Platziere die Feuerstelle auf der höheren Ebene und den Schornstein auf der niedrigeren. Die Schwerkraft wird den Luftstrom unterstützen. Sie benötigen keinen so großen Höhenunterschied im Schornstein. Bauen Sie den Tunnel zuerst unter Ihrer Scheune, da er Ihrem Gesteinsvorrat am nächsten liegt. Verlängern Sie ihn dann zur Hütte. Der Erdkeller kann vom Hauptgang abzweigen. Die von Ihnen gebaute Kurve fügt sich in Ihren Tunnel ein. Kurven verlängern den Weg, ohne die lineare Distanz zu erhöhen. Dies ermöglicht mehr Kontakt zwischen Rauch und Stein, wodurch mehr Wärme übertragen wird, aber stellen Sie sicher, dass die Kurven sanft sind. Scharfe Winkel stören den Luftstrom und erzeugen stagnierende Zonen, in denen sich Kreosot ansammelt.
Crenshaw nickte langsam. »Ich habe allen gesagt, dass sie ihr eigenes Verderben graben. Sie nannten 40-Fuß-Tunnel Wahnsinn. Dieser 40 Fuß lange Tunnel hielt 3 Gebäude warm, während ihre 3 Feuer nichts wärmen konnten. Der Rauch erwies sich für mich als wirksam. Das wird er auch für Sie sein.« Die beiden Männer schüttelten sich in der gemütlichen, von unterirdischem Rauch gewärmten Hütte die Hände, während der Februarwind draußen wirkungslos heulte. David Morgan lebte weitere 28 Jahre auf diesem Gehöft in Granite County. Er starb im Herbst 1916, umgeben von Kindern und Enkelkindern, die in Gebäuden aufgewachsen waren, die durch Rauch geheizt wurden, der 40 Fuß weit wirkte, bevor er sich in den gleichgültigen Himmel verflüchtigte. Der ursprüngliche Tunnel blieb bis 1925 erhalten, als sein Enkel ihn schließlich zuschüttete, um eine moderne Ölheizung zu installieren. Die Steinauskleidung hatte 64 Winter ohne größere Reparaturen überstanden. Der Rauch hatte über 6 Jahrzehnte lang seinen Dienst getan. Der Winter von 1889 blieb der Maßstab, an dem alle nachfolgenden Winter in Montana gemessen wurden. Ältere Bewohner in Granite County fragten oft, »Ist es so streng, wie erinnert sich?« Und die Antwort war fast nie bejahend. Doch selbst milde Winter stellten Familien vor Herausforderungen, die ihren Rauch direkt durch herkömmliche Schornsteine nach oben leiteten und Holzstapel verbrauchten, während die Wärme in einer Atmosphäre verschwand, die kein Interesse am menschlichen Überleben hatte. Bis 1895 hatten meine 9 Gehöfte in der Region eine Variante des unterirdischen Rauchkanals übernommen. Nicht alle waren identisch mit Davids ursprünglichem Design. Einige Bauern bauten kürzere Tunnel, die nur 2 Gebäude versorgten. Andere entwickelten verzweigte Systeme, bei denen ein einziger Haupttunnel sich aufteilte, um Gebäude in verschiedene Richtungen zu versorgen. Ein Rancher namens Whitfield entwickelte ein System mit mehreren Feuerstellen, die ein gemeinsames Tunnelnetz speisten, wodurch verschiedene Abschnitte je nach Bedarf unabhängig beheizt werden konnten. Jede Modifikation spiegelte die lokalen Gegebenheiten und verfügbaren Ressourcen wider, aber das Grundprinzip blieb konstant. Rauch transportierte Wärme und Stein absorbierte sie. Dieses Design zwang den Rauch, durch Stein zu strömen, bevor er entwich, und der Stein würde diese Wärme dann an jede darüber liegende Struktur übertragen. Ein einziges Feuer konnte viele Gebäude wärmen, wenn der Rauch genutzt wurde, bevor er entwich. David, der Hauptkonstrukteur, verstand, dass verlängerte Rauchgaswege vorteilhaft waren. Diese Wege konnten die maximal mögliche Wärme aus den Verbrennungsgasen entziehen. Dieses Konzept findet sich heute in modernen, hocheffizienten Heizsystemen wieder. Moderne Kachelöfen leiten den Rauch durch komplizierte interne Kanäle, bevor sie ihn freisetzen, und fangen dabei 90% der Verbrennungsenergie ein. Dieser Prozess fängt 90% der Verbrennungsenergie ein, eine deutliche Verbesserung gegenüber den 20%, die für herkömmliche Kamine typisch sind. David berechnete intuitiv Wärmeübertragungsraten und Prinzipien der thermischen Massenspeicherung. Neue Strömungsdynamiken füllen heute Ingenieurlehrbücher. Diese werden von Studenten studiert, die noch nie einen unterirdischen Rauchkanal gesehen oder dessen Wärme erlebt haben. Diese Wärme steigt durch die Dielen aus wärmespeicherndem Stein auf. Was David wusste, ein Wissen, das Generationen walisischer Bergleute vor ihm teilten, war, dass Wärme zu kostbar war, um verschwendet zu werden. Seine amerikanischen Nachbarn hingegen sahen Rauch als etwas an, das ausgestoßen werden musste. Sie sahen Rauch als eine Belästigung, die den schnellstmöglichen Weg in den Himmel brauchte. David sah Rauch als einen Arbeiter, der seine Arbeit leisten musste, bevor er seine Freilassung verdiente. 23 Jahre unter Tage hatten ihm den wahren Wert des Feuers gelehrt. Dieser Wert lag nicht in der Flamme selbst, sondern darin, wie viel Wärme die Menschen erreichte, die sie trösten sollte. Bronwyn überlebte David um 6 Jahre. Ihre letzten Winter verbrachte sie in dem Bauernhaus, das ihre Söhne gebaut hatten. Dieses Bauernhaus befand sich neben der ursprünglichen Hütte. Es war modern und gut isoliert. Es verfügte über einen gusseisernen Ofen, der keinen unterirdischen Tunnel benötigte.
Nach ihrem Tod entdeckte ihre Tochter eine Notiz, die in die Familienbibel gesteckt war. Diese Notiz war in Bronwyns akribischer walisischer Schrift verfasst. Sie behaupteten, er grabe sein eigenes Grab. 40 Fuß Wahnsinn nannten sie es. Doch der Rauch, der diese 40 Fuß durchquerte, wärmte unseren Erdkeller, als ihrer festfror. Es hielt unsere Scheune warm, während ihr Vieh zugrunde ging. Es heizte unsere Hütte, während ihre Kinder froren. David lernte unter Tage, was Oberflächenbewohner nie verstanden. Das wahre Geschenk ist nicht Feuer, sondern Wärme. Feuer leitet lediglich die Reise der Wärme ein. Die grundlegende Wahl besteht darin, es sofort verfliegen zu lassen oder es zu zwingen, seinen Zweck vollständig zu erfüllen. Er nutzte seine Kraft, eine 40 Fuß lange Anstrengung, die unsere Familie davor bewahrte, jemals zu frieren. Unsere Ernte blieb ungefroren und unser Vieh überlebte immer. Der Rauch sicherte ein stetiges Einkommen und wir ernteten seine Erträge 64 Jahre lang ohne Unterbrechung.